Hallo und herzlich willkommen zu The Park. Das ist ein kleines Horrorspiel. Und wie es sich dafür gehört, ist es draußen dunkel und im Zimmer dunkel. Und ich würde sagen, fangen wir an. Ja, das mache ich gerade. Dark Room passt und Headphones ist auch okay. Schauen wir mal, wie das Spiel wird. Ich habe jetzt nicht so große Erwartungen, weil es nur 12 Euro gekostet hat, PlayStation Store. Und angeblich nicht so lange sein soll. Von der Spieldauer. Aber es soll doch ganz gut sein. In my heart and mind, I always return to Atlantic Island Park. Where's Mr. Bear? I haven't seen Mr. Bear, Callum. Stay in the car. I'll go and ask information. Oh, es geht ein bisschen schnell. Okay, es geht echt ein bisschen schnell. Ich glaube, es kann die blaue stellen. Settings. Schauen wir mal runter auf 5. Schauen wir mal. Nein, das will los, ne? Nein. So. Ja, besser. Okay, fangen wir an. Okay, anscheinend hat unser Sohnemann sein Bärchen vergessen. Im Park. Und wir müssen ihn jetzt holen gehen. Eine Axt als Kette, ist auch schön. Die Ohrringe, riesig groß, was du so einen Kleiderhakel aufhängen kannst. Kann ich sprinten? Nein. Okay. Atlantic Island Park. Ah, Busch. Okay. Attention patrons, the park is now closed. Please make your way to the car park at your earliest convenience. Employees prepare the park for shutdown. Callum was born the day this place opened. This is his favorite place in the world. Ich werde das nicht vorlesen. Aus dem Grund, weil ich Englisch vorlesen überhaupt nicht kann. Verstehen, ja, aber vorlesen oder lesen, nein. Es ist zu viel verlangt. Okay, dann gehen wir mal fragen, wo der dabei ist. Oh. Hey, Lorraine. Lorraine. Don't blame yourself, Lorraine. People lose things all the time. Take a deep breath. Think about the last place you saw your son's teddy bear. Hey, stop! I think your boy just ran into the park. I'll unlock the gates for you. Ja. Wenn er jetzt die Gates unlockt hat für mich, wie ist mein Sohn dann durchkommen? Dass die kleinen Kinder nie hören wollen. Wait up there for mommy, Callum! This way, Mommy. This way, Mommy. Atlantic Island Park. Read Flyer. Okay, ich werde das nicht lesen. Wer das lesen will, der soll jetzt auf Pause schalten und dann kann er es durchlesen. Ich werde das nicht lesen. Stehen wahrscheinlich nur die Bug-Sachen um was. Ja. Gehen wir mal auf ihn. Callum, I told you to wait in the car.
There's something special about the entrance to an amusement park. Geh doch die Stiegen auf A hier. line drawn between the real world and the world of whimsy within. On this side, the apathy of our everyday lives. And on the other, anything we might dare to dream. It's no wonder Callum ran back inside. I wouldn't want to leave either. Attention employees, the park is now closed. Have a safe journey home. Okay, dann haben wir den Elektriker gerufen. Ui, was passiert da? Oh nee. Ich hab schon das Lachen gehört. Das gefällt mir nicht. Was tut das so komisch? Krieg jetzt schon die Anfall. Oh God. The park. What happened here? Ich scheiß mir jetzt schon. It's easy to get lost here. Oh, schaut eigentlich ganz simpel aus. Verlaufen, halt Taschenlampe, Wait, Alter. Callum! Was war das? You can't catch me. Oh nee. Schlaft sich automatisch? Callum! Over here. Warte doch. Das schaut nicht ganz lustig aus, du. Was? Carrie Killian ist Satans War? Oder Larry? Ich will nicht rein. Ich werde auch müssen, oder? Ich kann zumindest unseren umschauen. Irgendwie will da rein und irgendwie auch nicht. Wie angespannt ich gerade da sitze. Ich will zuerst da rein. Obwohl, irgendwie auch nicht. Scheiß drauf. Darf der überhaupt rein? Oder ist nur dunkel? Too dark. I'm not going in there without a flashlight. Ah, okay. Das heißt, wir kommen später rein. Mit einer Taschenlampe. Jetzt wieder was. Aber ausschauen tut das Spiel schön. Ich freue mich auf die Jumpscares. Die mag ich überhaupt nicht. Weil ich schreie immer das ganze Haus zusammen. Ein Schuh. I think this belongs to Callum. Oh, was war das jetzt gerade? Oh, warte. Oh. Chad the Chipmunk, huh? Just a drunk guy in a suit. Schöner Reim. Schaut auch nicht ganz fröhlich aus irgendwie. Ist das auf Nacht sehe. Nur Frauenklo? Da Männerklo. So, okay. Handwritten Note. I wonder what this is. Kann das irgendwie größer stellen? Nein. Na, darf ich nicht. Alter.
voll der Lampen. Schlechte Elektrik hat der Park. Hier lachen ruhig. Sind wir da? Tunnel of Tales. Callum, stay where you are. Darf Come der, on, Mommy. ich mag mitfahren. Warte auf mich. Oh, es wartet wirklich auf mich. Right Sohn. Steig ein. Die Attraktionen auf Nacht. Das ist völlig gratis. Auf Nacht müssen wir, glaube ich, öfter einen Park besuchen. Kann man gratis fahren, ohne einen Eintritt zum sollen. Die Jeans ist kaputt. Stiefel hat's auch. Ich will da nicht rein. Near a great forest, there lived a poor woodcutter, his wife and his 2 children. A boy named Hansel and a girl named Gretel. They were very poor and had very little to bite or sup. What will become of us? The woodcutter asked his wife one night. I tell you what, husband, we will take the children into the thickest part of the forest tomorrow and abandon them there. No, my wife, I cannot do that, said the man. Then we will all 4 starve, you fool. Hansel and Gretel overheard their parents talking, and Gretel began to weep. Do not fret, Gretel, Hansel said. He crept out of the hut and gathered white stones from the ground to fill his pockets. The next morning, the woodcutter leads the children into the forest. Before they leave, their mother gives them a slice of bread and warns them that they will get no more food that day. Clever Hansel leaves a trail of white stones behind them as they pass into the woods. When their father leaves them, the children wait a while, then follow the trail back to their parents' house. Ich glaube, der Sound ist bei euch ein bisschen leise. Okay, ist ja ganz laut geschalten. Ja. Ich hoffe, es After receiving a thorough scolding from their parents for getting lost in the woods, the children are sent to bed without any supper. Hansel tried to sneak out and collect more white stones, but found that the door was locked. Tomorrow I will take them into the woods myself, the wife told the woodcutter. In the morning, their mother gave them a slice of bread and led them deep into the forest once again. Oh. Hansel broke his bread into pieces and left a trail of breadcrumbs to lead them safely home. But hungry-eyed birds snatched up the breadcrumbs and his trail was destroyed. Abandoned by their parents and unable to find the trail home, the children wandered in the forest for 3 days. Ich rufe nicht mehr nach. The children stumbled into a clearing with an exceedingly strange house. Its walls were made of gingerbread, and its windows were panes of clear sugar. Hansel, desperately hungry, ran forward and began to nibble on the walls. Nippel. Nibble, nibble, little mouse. Who is nibbling at my house? An old woman emerged from the house, sniffing the air and peering around with cloudy eyes.
Oh, you dear children, who brought you here? Just come in and stay with me. No harm will come to you. But Hansel and Gretel stayed back, for the old woman reminded them of their cruel mother. Come, children, don't be afraid. I have something for you. The old woman offered them 2 enormous lollipops. The children took them and began to eat. You see, nothing to fear here. Come inside, the old woman urged, and the children, still licking their sweets, followed. Once inside the house, Leck mich doch am Arsch. the old woman changed. She stuffed Hansel into a cage and put Gretel to work, sweeping and cleaning her hut. Your brother will make a good mouthful, the old witch told Gretel. Once he is fattened up, I shall feast upon him. Der erzählt die Geschichte aber gut. Time passed, and poor Hansel refused to eat, fearing the day that the witch would eat him. The witch, for her part, grew impatient. Today I will cook and eat your brother, Gretel. Climb inside and light the oven. But Gretel pretended not to understand. I do not know how. Where is the opening? Fool, the old witch said. The opening is here. And she moved to show Gretel. Seizing her courage, brave Gretel gave the witch a shove, and the old crone tumbled forward into the oven. Gretel slid a large iron bolt over the door to the oven. Gretel freed her brother Hansel, and together they lit a fire beneath the oven. And though she screamed and begged, the children sat by the oven until her screams had stilled, and the witch was cooked. Genau so kenne ich die Geschichte von And Hänsel. then, because even children can't survive on sweets, they divided up the body of the old witch and ate her. Okay, das ist mal neu. Dass sie einen Körper gegessen haben. Ja, Ente gut, alles gut. Mami, Mami. Spring mir nicht auf. Okay. Das ist ja gruselig. Mach das nicht nochmal spielen. Ich will aussteigen. Darf ich nochmal? Na. Boah, Alter, das ist zum Schluss gerade. Oh, ich darf nochmal. Aber ich glaube, einmal reicht. Ja, die Geschichte war schön, aber die Fahrt war nicht so entspannend. Hansel and Gretel. I used to read it to Callum when the electricity was shut off. Those poor children. The whole world against them. The forest, the birds, the old witch, even their own parents. I used to imagine that Callum and I were the kids in that story. Not mother and son, but brother and sister, hand in hand against the unkind world. We were always hungry, looking for our own house made of candy, looking for the sweetness that could take the pain away. Hunger leads people to desperate, terrible places where the tree branches reach like claws. Bin da ganz nervös da. Mir sind Horrorspiele immer so ein Thema. Ich mag's, aber ich mag's auch nicht. Das heißt, ich spiel's gern, aber auch nicht. Ich weiß, das ist gerade
super Logik, aber... ja. Oh, ein Auto. Ein Auto. Wahrscheinlich so ein Parkauto oder Parkbus. Buspark. Parkbus. Another accident. This place. Alter, was hat die Lorraine für Störungen? Bist du depp? Warum muss das alles so klein geschrieben sein? Ich kann das nicht lesen. Hey, das ist der Bär. Das ist Mr. Daddy vom Callum. Blut ist da, okay. Ich glaube, das ist nicht der richtige Bär. Ich hab die ganze Zeit durchgehend Gänsehaut. Das ist... Steine. Ein Riesenrad. Glaubst du, darf ich mit dem mal fahren? Oder dass da die ganzen Attraktionen angeschaltet sind? Schaut man jetzt gerade lustig aus. Aber die Stimme da. Ich will eine Taschenlampe haben. Darf ich ins Wasser? No. Ich hab mich jetzt erkundet. Boah, ich warte nur für Schlimmes. Ich würde das auch nicht zu viel reden, weil sonst bin ich noch angespannter. Oktopus, irgendwas. This old thing used to make the blood run to my head. Make me dizzy. The guy just snapped. Those poor kids. Vielleicht ist es doch wichtig, dass man das da liest. Aber warum muss das alles so klein geschrieben sein? Ich meine, schau mal da. Das ist... Einer, der halb blind ist, kann das nicht lesen. Aber das ist geil, mit den Autos aufgehängt. Finde eine gute Idee. Sonst gibt es ja noch die komischen Gondeln, was ich so kenne, wenn ich so einen Oktopus im Vergnügungspark habe mit Gondeln. Und mit den Autos ist aber witzig. Die Tentakeln so aufkrapscht. Dafür mit dem fahren auch. Oh, es wird langsam, oder? Ja. Schaut dann so aus, okay. Oh, boah, Alter. Die Stimme da, das ist... Oh, I remember this.
Seht ihr das da zwischen den Tentakeln? Wer ist das? Oder was ist das? Und wie verzwickt die drei schon? Der Callum, der da irgendwo über irgendwas schauen. Boah, die Stimme da, das geht mir ein bisschen Marsch. Right Ottocon. Was? Octrotron. Passt. Speed mehr, jawohl. Das Mal muss ich langsamer machen. Das ist eine gute Frage, weil ich bin gerade zu unwissend, was die Wörter heißen da. Der meisten Englisch bin ich jetzt auch nicht wirklich. I can't get on while it's moving. Ich drück einfach mal einen Hebel. Okay, Decrease ist anscheinend langsamer. Nicht einfach schnell Fast Speed und Low Speed. Dann das wissen. Komm, ich mag mitfahren. Wenn es so weitergeht, dann kann ich es nämlich dann. Aber ich glaube, das Mitfahren tue in der nächsten Folge. Also wir sehen uns.